Die größte Macht bezüglich Nachhaltigkeit liegt bei den Konsumenten. Wir haben Tipps für euch gesammelt, damit ihr euren Alltag nachhaltiger gestalten könnt. Nachhaltigkeit bedeutet für mich, die Natur zu schonen und für spätere Generationen zu sorgen. Auf die Umwelt zu achten, positive soziale Werte zu schaffen und auch ökonomische. Dass wir verstehen, dass es nicht nur um unsere eigenen vier Wände geht, sondern wir alle zusammen auf diesem Planeten leben und gucken, dass wir im Alltag die ganzen Dinge so ein bisschen verändern. Also es gibt so unendlich viele Möglichkeiten. Jegliche Veränderung fängt natürlich an mit dem Bewusstsein. Das heißt, Verantwortung übernehmen. Was kaufe ich eigentlich? Wieso kaufe ich das eigentlich? Ich plane meine Einkäufe immer vor, weil je weniger übrig bleibt, desto weniger muss ich am Ende wegschmeißen. Zum Verpacken und Mitnehmen eignen sich super Bienenwachstücher und generell auf Glasbehälter achten. Am besten direkt im Unverpacktladen einkaufen, sich das einfüllen lassen und dann mit nach Hause nehmen. Das Thema Nachhaltigkeit ist für mich persönlich so wichtig, da ich ein sehr naturverbundener Mensch bin und mir wünsche, dass spätere Generationen sehen können, wie schön es bei uns ist. Zu der Umwelt, zu den Mitmenschen positive Werte zu schaffen, finde ich, ist das Fundament auf der Welt. Meine Heimat bedeutet für mich ziemlich viel. Ich kann es mir nie vorstellen, in einer Großstadt zum Leben. Ich liebe es, draußen in der Natur zu sein, spazieren zu gehen und die frische Luft zu genießen, weil da kann ich mich einfach am besten entspannen nach einem langen Arbeitstag. Mein Quick-Tipp für Nachhaltigkeit im Alltag ist, die Zeit draußen gut zu nutzen. Wenn man spazieren geht, gucken, was vielleicht dort an Müll liegt und das dann mitzunehmen und einfach der Natur was Gutes zu tun und die Zeit draußen sinnvoll zu nutzen. Ein kleiner Tipp für euch: Wenn ihr selber die Artenvielfalt schützen wollt, dann könnt ihr im Garten eine kleine Blumenwiese anpflanzen, anstatt den perfekten Rasen zu haben. Ich bin Vegetarierin und ich möchte nicht, dass Tiere für mich leiden. Ich habe mit 6 Jahren festgestellt, dass ein Schweinebraten wirklich ein Schwein war. Das war der Moment, wo ich meiner Mama gesagt habe, ich esse ab heute kein Fleisch mehr, weil ich liebe Tiere. Irgendwann habe ich dann aber gemerkt, dass ich gerne alle Tiere in allen Möglichkeiten irgendwie schützen möchte und dann bin ich zum Veganismus gekommen. Wenn man gern Fleisch isst, einfach darauf achten, woher das Fleisch kommt. Meine Tipps und Tricks für vegane Ernährung ist einfach erstmal zu schauen, was esse ich jetzt gerade gerne und dann vielleicht einfach mal zu gucken, was gibt es vielleicht schon für Ersatzmöglichkeiten. Da kommen irgendwie nochmal ganz neue Horizonte auf einen zu und daran kann man echt viel Freude finden. Mein Quick-Tipp für dich ist, guck doch mal im App Store. Da gibt es tatsächlich Apps für mehr Nachhaltigkeit. Zum Beispiel gibt es eine App, bei der kannst du Essen abholen von Restaurants und Supermärkten, die sonst weggeschmissen werden würden. Einfach genial. Jetzt zeige ich dir noch ein cooles DIY, was du ganz leicht zu Hause nachmachen kannst. Dafür brauchst du nur einen alten Eierkarton, in den du ein bisschen Erde machst. Wenn alles gleichmäßig mit Erde bedeckt ist, nehmt ihr die Saat. Im letzten Schritt dann das Ganze einfach nur noch ein bisschen bewässern und fertig ist dein eigenes Gewächshaus für zu Hause. Avocados sind zwar wirklich beliebt, aber leider überhaupt nicht nachhaltig. Für die Anbauung wird nämlich super viel Wasser verbraucht. Die Transportwege sind sehr, sehr weit, da die meisten Avocados aus Südamerika kommen und außerdem wird für die Plantagen wahnsinnig viel Regenwald abgeholzt. Deshalb denkt bitte zweimal darüber nach, wie oft ihr Avocados kauft. Ich benutze gerne Jutebeutel im Alltag, um Emissionen einzusparen. Es ist aber wichtig, dass ihr die eben über 100 Mal benutzt, damit sie wirklich mit einer Plastiktüte mithalten können. Wusstest du, dass Leder eins der langlebigsten Materialien ist? Es kann nämlich aus Klamotten recycelt werden, sollte unbedingt auch wiederverwertet werden. Falls Unternehmen entscheiden, mit Leder zu produzieren, gibt es auch da nachhaltigere Lösungen. Zum Beispiel kann man Leder als Abfallprodukt beziehen aus der Nahrungsmittelindustrie. Was ist dein Tipp für mehr Nachhaltigkeit im Alltag? Schreib es gerne in die Kommentare. Ich selbst setze mich für Nachhaltigkeit in vielerlei Hinsicht ein. Zum Beispiel habe ich ein Buch mitgeschrieben über Elektromüll. Da war es interessant herauszufinden, dass 40% von all den Umweltschäden werden verursacht durch unsere Konsumeinkäufe bezüglich Haushalt.
Ein Tipp für mehr Nachhaltigkeit im Bad sind wiederverwendbare Pads. Einfach das Gesicht reinigen, dann in die Waschmaschine und wiederverwenden. Benutzt einfach festes Shampoo und feste Spülung, dann spart ihr euch nämlich schon richtig viel Plastikmüll, weil ihr die Flaschen nicht habt. Die sind nämlich in Papier verpackt und können danach einfach zum Trocknen wieder hingelegt werden. Jetzt zeige ich dir, wie man ganz leicht zu Hause selber Zahnpasta herstellen kann. In diesem Behälter haben wir 4 bis 5 Esslöffel Kokosöl. Dazu geben wir dann 2 bis 3 Esslöffel Natron und vermischen es dann kräftig. Das Ganze lassen wir jetzt noch abkühlen und fertig ist unsere selbstgemachte Zahnpasta. Was Firmen beachten sollten, ist wirklich ihre gesamte Wertschöpfungskette anzugucken. Das heißt auch die gesamte Kette, die nach dem Konsum passiert. Ich finde es richtig cool, wenn Firmen sich Gedanken zum Thema Nachhaltigkeit machen und überlegen, Wie man neue Innovationen schaffen kann, zum Beispiel durch Apfelreste Schuhe herzustellen. Wir als Konsumenten tragen aber doch einiges an Macht. Und indem wir unser Kaufverhalten anpassen, können wir für mehr Nachhaltigkeit sorgen. wenn ihr mehr Tipps und Tricks wollt, vergesst nicht, den Kanal zu abonnieren. Für Nachhaltigkeit setze ich mich einmal in meinem privaten Umfeld ein und auch bei Fridays for Future Demos eine Rede mal zu halten und da einfach irgendwie das rüberzubringen, was mich gerade beschäftigt. Die ganze Anstrengung lohnt sich sehr. Dafür, dass ich später vielleicht meinen Kindern die Erde nochmal zeigen kann, die ich kennengelernt habe, vielleicht sogar noch eine schönere und sie sich keine Sorgen um ihre Zukunft machen müssen. Wenn jeder von uns ein bisschen was tut, können wir alle zusammen die Umwelt schützen. Immer nach dem Motto, wenn wir alle zusammen auch als kleinen Menschen irgendwas verändern, dann können wir irgendwie das Gesicht der Welt verändern zusammen. Ja.